Der Lokalcowboy plaudert mit einem Bierhahn. Hochgeschätzter Bierhahn, derf ich di was fragen? Frag nur, Lokalcowboy. Die Kellnerin is Pipi machen gange. Ich steh jetzt net unter Druck. Wieso schmeckt das Bier immer so oasch, wenn a neies Fassel angeschlossen is? Ich kann da nix dafür. Ich weiß nur eins, wenn a neies Bierfassel anzapft wird, tut mer ich sau schwer, bis mer kummt. Abgesehen davon, dass der Gerstensaft eingeschissen schmeckt, braucht die Kellnerin einen riesigen Suppenlöffel, dass deine flüssigen Schaumrouladen von meinem Kriegel in a Salatschüssel löffelt. Und das dauert urlang. Glaub mer, mir geht es selber am Arsch, wenn mein Schnabel minutenlang schäumt wie a halb impotenter Feuerlöscher. Und nachher tröpfelt dei Owaschwasserbier in mein Glasl wie das Brunzlatt von einem prostatakranken Schneebrunzer. Na, Lokalcowboy, mundet das Krügerl? Uschi, total super. Der liegt, der will di pudern. Gusch, Bierhahn, sonst zapf ich di nimmer und dann hast ewig an Druck auf der Bladern. Du drohst mer? Ich warn di, wennst mi net zapfst, werd ich zum Racheengel. Schau, Paul, zum Glück gibt's genügend andere Zapfhähne in dem Lokal, die net deppert aufmucken. Bitte keinen Kollegenstreit, seid friedlich, vertragt euch. Und außerdem will ich mei Ruh haben. Uschi, gib mir noch a Kriegel. Vom selben Fassl? Vom selben Fassl. Willst net lieber a Flaschel Heineken? Das is pipifein. Bevor ich das sauf, sauf ich lieber mei Brunzlatt. Ho, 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 der Bierhahn spritzt so froh. Wahnsinn! Was ist da los? Ich hab gar net sein Zapfhebel bedient und er schifft wie ein Elefant. Wennst em net droht. Hilfe! Das ganze Bier geht im Bach runter. Der Zapfhebel is mei Haberer. Ho, ho, ho. Halt dei verdammte Goschen! Und wenn er mi mundtot machen will, druckt er mi frei, volle Bulle. Und ich kann wieseln, bis das Bierfassl staubtrocken is. Und das is urgeil. Aber heechste Gschicht, wurscht egal. Ich hab eh Gummistiefel an.